Herzlich Willkommen zum Stuttgarter Lyrik-Cast in Farbe der Stadtbibliothek Stuttgart. Anna Breitenbach, Nachtgedicht Gelesen von Ulrike Götz, gezeichnet von Hanna Wenzel Nachtgedicht In des offenen Buches Licht Halte ich müde mein Gesicht Und der Geschichte schöner Schein beleuchtet mich. Anna Breitenbach ist 1952 bei Bebra geboren und lebt in Esslingen und Elmo di Sorano, Italien. Sie ist Lyrikerin und Literaturperformerin. 2001 wurde sie mit dem Tateus Troll-Preis ausgezeichnet. 2 2 3 5